jetzt musste ich eben lachen da hat der wagen auf 30 runter gebremst und da war ein schild party ab 30 das hat er dann als verkehrsschild erkannt und hat den ganzen wagen von 70 auf 30 runter gebremst voll idiot jetzt steht immer noch 30 guck mal immer noch 30 obwohl ich hier auf der landstraße bin jetzt hat er 100 also da hat mir das jetzt zum zweiten mal gemacht auf der strecke wird komplett auf 30 runter gebremst wie eine phantom bremsung dann war gerade lustig